Schon Folge 5 von Hochdeutsch zum Berndeutsch. Yeah. Diese Folge habe ich anders geplant, dass es mit Fluchwörter und ich wollte ein Kolleg dazu haben, wo auch, ja, hab gesagt auch, das auch im August, aber er ist leider krank. Unterdessen gute Besserung. Und wenn der Video nicht sieht, habe ich das sonst gesagt. Habe ich zum Glück noch. Nach dem Intro geht's weiter. Grüezi, mein Name ist Alex Islay und wir kommen zur Folge 5 Berndeutsch. Hochdeutsch zum Berndeutsch übersetzen. Schon Anfang habe ich gesagt, mein Kollege ist krank. Oder mit ihm Folge 5 mit dem Fluchwörter. Jetzt mache ich statt hier Folge 6, wo ich geplant habe, zum Glück habe ich noch vorbereitet. Jetzt kommt statt Folge 6 das Zeug, Berndeutsch kommt jetzt das da hier. Haben wir hier ein kleines Loch. Der eine Spalte. Jetzt schauen wir diese hier. Da hinten habe ich noch auch vorbereitet, aber das kommt in nächsten Fall. Wir schauen nur diese hier. Let's go. Licht, also Licht, leicht. Es wird einfach ein E und weggenommen und ein I dazu, also einfach ein E weg und fertig. Licht. Die weitere Folge nicht zu verpassen. Abo-Button drücken und die Glocke aktivieren. Schwer oder schwer, also schwer, schwer. Es wird einfach ein Ä, also E wie zum Ä und im Deutschen ist es ein E. Also schwer, schwer. Wenn die restliche Folge von mir Berndeutsch Hochdeutsch wüsste genau, was ist. Was ist leicht und was ist schwer. Hey, das gibt mir auch eine Idee. Aber ja, gut. Also leicht, schwer und jetzt kommen wir mit du. E und L einfach weggenommen und einfach ein U hinzugefügt. Huhu, das wird doch überrascht. Sehen wir gleich da. Also sind wir gleich da. Ja. Und zum nächsten. Bei gleich ist es zwei Varianten. Und es kommt immer darauf an, wie man Sätze baut. Gleich, das ist doch gleich. Sieht man so? Oder wie kommen wir gleich? Bei gleich, also mit oberer Variante, ist es so, es ist gleich, es ist gleich, es ist gleich. Und bei unterer Variante mit GLI geschrieben mit, das ist gleich, also, nee, warte, gleich, es ist also besser zu verstehen ist, es ist gleich, also zum Beispiel Mathe, also die. Es ist gleich wie die unteren, die haben Gleiche Aussehen, aber einer hat eine Banner hinter sich, aber äußerlich ist es gleich. Und gleich sieht man dann, wenn man ich bin der gleich da, also ich bin gleich da. Ja. Nächste. Geich. Geich. Mir könnt auch Geist du schon. Geist du noch. Also geist du noch. Ja. Also gehst du noch oder bleibst du? Also gehst du noch dorthin, dorthin? Gehst du dorthin? Und weiter mit Mainsch. Das ist sage ein beliebtes Wort. Meinsch. Meinst du? Meinst du? Wenn zum Beispiel, was nehmen wir als Beispiel? Wenn zum Beispiel dein Handy kaputt geht und dein Kollege sagt, meinst du? Ja, schlechtes Beispiel war. Wenn dein Kollege oder jemand sagt, mein Handy ist kaputt und wenn ihr nicht sicher seid, ob es wirklich ist, könnt ihr auch Meinsch dazu sagen. Meinst du? Und diejenige sagt entweder ja oder nein. Gut, next one. Bubele. Bei kleinen Kindern ist es immer so. Aber bitte, ein kleiner Tipp von mir. Immer gefährliche Sachen, zum Beispiel Flugzeuge oder etc., immer gut in der Höhe oder bei sich. Also ein Feuerzeug, besser gesagt. Bubele heißt wie spielen. Besser zu deuten ist, wenn man Feuerzeug ein bisschen rumspielt und nachher keiner hat plötzlich, also und keiner hat den gemerkt, plötzlich ein Haus in Flammen. Oder Bubele kann man auch sagen, wenn man eine Schürfwunde hat und ein bisschen aufkratzt und ein bisschen Bubeln. Ja, das ist jetzt ein sehr schlechtes Beispiel. Und das Wort anschauen. Wenn zum Chef mal etwas sagt, das und das. Und da kann man ja morgen, also morgen oder übermorgen anschauen. Also anschauen. Das wird der Hund in Pfanne verrückt. Jupp. Das war diese hier. Und unterdessen könnt ihr in den Kommentaren etwas draufschreiben, dass ich in dieser Lehre, es ist ein Treibhaus. Ich hab in In Instagram, das könnt ihr auch bei mir folgen. Es wird hier und da eine Informationen geben oder hier und da ein bisschen dumme Sprüche. Ich freue mich auf eure Kommentare und Übersetzer von euch hier reinschreiben. Ja, ich fliege weiter und ich tue mir anschauen mit meinem Kollegen, wenn ich mit dem Fluchwort beginnen soll. Also, ich sag mal, Tschö mit Ö, ich fliege weiter, euer Alexius Fly.